Siebter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Salvadori. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Eugenio Castellotti. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Sechster. 11 Runden hast du noch vor dir. Luigi Musso. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Bob Gerard. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. sein. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Scarlatti. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Zweiter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Behra. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Streckenabschnitt 3. Trent Higman. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Zweiter, etwa 50 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Lewis Evans. Hat das Rennen gewonnen. Ivor Webb.